15 € plus 15 € Popcorn ist doch Schnäppchen. Bruh. Da spar lieber die Kohle, kauf dir so einen ultra fetten Fernseher oder so einen super guten Beamer, so einen 4K-Beamer oder 8K-Beamer oder so ein Scheiß. Und dann stattest du so ein Zimmer mit so Soundproof-Material aus, stellst dann eine fette Couch oder so 4 Sessel rein oder so und dann hast du einfach ein Heimkino. Auf jeden Fall habe ich so ein Ding gesehen, dass die japanische Community bei so einer Gaming-Umfrage League of Legends zum schlechtesten Online-Spiel aller Zeiten gewählt hat. Based. Japanische Community, based. Die wissen einfach, was gute Spiele sind. Und League of Legends ist keins davon. Easy, eine meiner leichtesten Übungen. Hatten alle 100% Chance. Aber sag das keinem. Uff, erstes Upgrade von 5 auf 6 direkt gefailed. Und jetzt in einem Zug auf 7. Und 7 schmeckt. Mist. Und 7 schmeckt. Und 7. Und 7. Und 7. Und 7. Wer macht hier Auge? Irgend so ein Dämlack hier macht Auge im Chat. Irgendeiner macht hier Auge. Und 7. Na also, hat er nur 28 Versuche gekostet. Eine meiner leichtesten Übungen. Surely bald Update. Ja, das Update wird 1000% nicht während der FEC kommen. Der Zug ist nicht nur abgefahren, der ist abgefahren, entgleist und einen Berg runtergestürzt. It's over. Wir sind done. Es wird kein Update geben. Was auch was Gutes für das Update heißen kann. Ja, also es wäre traurig, wenn es nicht dann größer und besser wird als der Käse, den sie uns bisher angeteasert haben. Aber was bringt uns das? Ich meine, ich habe das schon 1000-mal gesagt. Ich habe lieber 3 oder 4 Updates im Jahr, wovon fast alle kleine Updates sind und nur ein großes, als dass du immer so Ewigkeiten warten musst, bis mal irgendwas passiert. Und wenn dir dann das Update nicht taugt, dann bist du halt komplett am Arsch. Also wartest dann ein Jahr auf ein Update und dann taugt es dir nicht. Ja moin, da kann ich mir auch gleich die Kugel geben. Dann lieber mehrere kleine Updates. Wenn dir da meins nicht taugt, ist nicht so schlimm. Weil man muss ja nur so 3-4 Monate warten. Und dann kommt schon wieder das nächste. Also ich finde, die bewegen sich dann wieder in eine ganz schlechte Richtung. Schrecklich. Einfach nur schrecklich. Und was mich halt auch interessieren würde, wäre halt... Also ich meine, wir wissen jetzt ja noch nicht, was denn genau alles kommt. Aber Housing Content und Rainbow Race, ich würde halt gerne mal die Priorisierung verstehen. Weil ich kann mir kaum vorstellen, also ich weiß gar nicht, inwiefern Player-Feedback und Suggestions überhaupt noch damit einfließen. Aber ganz ehrlich, als ob Rainbow Race, mehrere neue Strecken fürs Rainbow Race oder Housing Content, als ob sich das irgendjemand gewünscht hat. Beziehungsweise irgendjemand hat sich bestimmt gewünscht, aber das kann ja wohl kaum die Mehrheit sein. Es ist doch eigentlich unmöglich, dass das der Content ist, den sich die ganzen Spieler wünschen. Oder? Also es kann doch nicht sein, dass es mehr Leute gibt, die sich
neue Rainbow Race Strecken wünschen, als zum Beispiel stackbare Power-Ups oder ein Open World Astria Dungeon oder so. Nur um ein paar Beispiele zu nennen, die ich selber vorschlagen würde. Also es kann doch gar nicht sein. Und selbst wenn das so ist, dann kann es doch nicht sein, dass die dann sagen, ja, das machen wir. Weil wie zum Teufel bringt denn Rainbow Race auch Geld ein? Ich meine, das ist einfach nur so fucking random. Das ist halt einfach nur ein Just-for-Fun-Mode, der einmal die Woche stattfindet. Das ist so heftig irrelevant. Also, keine Ahnung. Ich verstehe es einfach nicht. Wie sowas eine höhere Priorität als so ziemlich alles andere haben kann. Ist mir ein absolutes Rätsel. Und Housing-Content ist eigentlich das Gleiche. Ich meine, ich verstehe grundsätzlich, Housing-Content ist ein reines Cash-Shop-Feature, kann man fast sagen. Sämtliche Möbel, die NPCs, alles bis auf das Haus selber ist quasi Cash-Shop-exclusive, kann man nur für F-Coin kriegen. Also ich meine, da verstehe ich es zumindest ein bisschen. Aber wenn ihr jetzt zum Beispiel tausende neue Items releasen zum Gestalten und so, ich meine ganz ehrlich, kaufen sich die Leute das wirklich? Also ich meine, klar, gibt immer jemanden, der sich's kauft, aber das musst ja eigentlich, du musst ja eigentlich lauter Features entwickeln, die eigentlich die breite Masse ansprechen. Und ich glaube jetzt halt nicht, dass die meisten Leute Flive spielen, um sich in ihrem Haus Housing-Content anzugucken, ihr Haus einzurichten und dann chillen sie den ganzen Tag da drin. Du kannst da drin ja nicht mal was machen. Der einzige Grund, ein Haus zu besitzen, ist für die NPCs und die sind, wie gesagt, F-Coin exclusive. Also entweder du musst sie von anderen Spielern kaufen, die F-Coin ausgegeben haben, oder du selber musst F-Coin ausgeben. Auf jeden Fall muss irgendjemand F-Coin dafür ausgeben. Anders kann man die nicht bekommen. Und ja, also keine Ahnung. Ich finde es schrecklich. Und das sind 2 von 3 bekannten Features, die kommen werden im Update. Und ja, also da kann man ja nur etwas, wie sagt man, demotiviert sein, wenn man sowas hört. Oder Third Job Change, das habe ich schon wieder ganz vergessen, ja, Third Job Change. Ja, auch so eine Sache. Einfach irgendwas als so ein Käse. Du hast dir gewünscht, dass man Vagranten bis Level 100 leveln kann. 160. Ja. Viel Spaß, Bro. Gibt es im Early Mid-Game eine gute Möglichkeit... nein, eine... Okay, egal, du hast einfach zweimal gut geschrieben. Egal, eine Möglichkeit, gut Geld zu machen? Nein. Nope. Gibt es nicht. Das gesamte Geld, vor allem das richtig dicke Geld, liegt alles im Endgame. Also Geld an sich kannst du schon machen, aber es ist halt voll wenig, wofür es sich nicht lohnt, im Low-Level zu bleiben. Auf lange Sicht will man einfach nur raus aus dem Low-Level und möglichst schnell ins High-Level, weil man da die richtig dicken Moneten verdienen kann. Monetas Fritas. Wie ich sie auch gerne nenne. Und Level Up, Baby, let's go. Okay, der Damage ist nicht wirklich gestiegen. Das ist schlecht. Rechne mal 3,5 Millionen mal 10.000. Gehen wir es mal Schritt für Schritt durch, dass wir auch keinen Fehler hier machen, ne? Mal 10, 35 Mio. Mal 100, 350 Mio. Mal 1000, 3,5 Milliarden. Mal 10.000 wären 35 Milliarden Penya, aka 800 Euro ungefähr, momentan. Und das ist nicht sicher. Es könnte auch mehr sein. Ja, es könnte auch weniger sein, es könnte aber auch mehr sein. Abgesehen davon sind das nicht die finalen Kosten, weil da wird zum Beispiel ignoriert, dass du jedes Mal noch eine NPC-Waffe brauchst. Du bräuchtest nochmal 10.000 NPC-Waffen, die nochmal 2 Milliarden wert wären. Und dann bräuchtest du noch 10.000 mal 5 mal 2, weil du brauchst ja für jeden Try 10 Power Dice. Du bräuchtest auch noch 100.000 Power Dice, die auch nochmal wahrscheinlich 2 Milliarden wert wären. So wertlos sie auch sind, 100.000 kosten dann doch ein bisschen was. Und dann bist du bei Gesamtkosten von
Über 40 Milliarden wahrscheinlich, was knapp 1000 Euro entspricht, oder wie gesagt so 850 bis 950 Euro oder whatever. Keine Ahnung, bei der scheiß Inflation, die sich jeden Tag ändert. Nur um eine halbwegs realistische Chance zu haben, vielleicht eine Herneswaffe deiner Wahl zu craften. Wow. Ja, da bin ich natürlich sofort dabei. Deswegen kaufen die Leute sich jeden Amethyst, den sie sehen. Bei so guten Chancen, na, da bin ich dabei. Na, da gebe ich auch mein ganzes Geld für aus. Das muss ja quasi klappen. What the fuck? Ist überhaupt irgendeine Herneswaffe 35 Milliarden wert auf FEC? Also, das ist einfach nur Dogshit. Aber Fleischspieler sind so glücksspielsüchtig, die ignorieren einfach alles. Fleischspieler sind so heftig glücksspielsüchtig, die können das einfach, die sehen die Rechnung vor sich, dass es sich nicht lohnt und denken sich, ich mach's trotzdem. Klick, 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 klick. Gamble, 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 gamble. Verdammte Fleischspieler. Wie mein Tag war, Duelist? Was bist du, mein Ehemann? Nobody cares, Sir.